Ihr habt ein Recht auf Reparatur. Und das sieht nicht nur die EU so, sondern auch wir bei IT Tradeport setzen uns dafür ein, dass einfach mehr repariert und weniger weggeworfen wird. Ob ein kaputter Akku, Display, ein kaputter RAM oder eine nicht mehr funktionierende SSD, wir checken das und reparieren das für euch. So tun wir Gutes für die Umwelt und für euren Geldbeutel und vermeiden dabei eine Menge Elektroschrott. Wenn du ein Problem mit deinem Laptop oder PC hast, dann melde dich gern bei uns, einfach über die Kommentare oder über unser Reparaturenportal auf der Webseite. Den Link dazu natürlich wie immer in unserer Bio.